Ach, immer das ewige Teleportieren. Ich müsste mir den Comment wirklich kopieren. Fast, aber oh Gott. So, okay, probier du mal. Ah, ja, sorry. Hätte jetzt müssen sein. Kommst? 5. Ja. Okay, kannst du noch einmal. Ich versuche da mal nicht. Nein! Ah. Ah. Aber so ein Map spielst, wirst du entweder verrückt. Hä, wo bist du? Teleporting Mr. Sushi to Green Rex 5, hä? Das ist jetzt schon der zweite Part. Wow. Krass. Genau, ein Versuch. Ja. Komm. Ah, soll ich jetzt kommen? Ah nein, hä? Du musst jetzt wahrscheinlich einen Schalter oder was? Nein, du musst alleine eigentlich. Ja, wie? Wie was allein? Nicht wirklich. Das schaff ich ja nie. Ja, garantiert. So ein Scheiß. Ah, so kack. Ich teleportiere mich einfach zu dir. Das ist. Ja. Ich weiß nicht, wie das. Okay, das ist jetzt. Aber das Krasse ist, das ist jetzt easy. Weißt du, easy ist das. Wie wenn das easy wäre, oder, Mann? Ja. Willst gar nicht wissen, was nachher kommt. Ja. Wow. Hä? What the hell? Hm. Braucht's mir da irgendwie? Ich glaub's nicht. Ist einfach irgendwie nur für schön, hä? Das ist eine Verarschung. Okay. Nein! Huhu. Ah, okay, teleportiere dich. Weißt du, wenn ich jetzt sterben würde, müssen wir alles noch einmal machen. Weißt du, wie heftig wäre da? Ja, weil das geht sonst schon ewig. Wir sind basic. Ich weiß gar nicht, ob wir alles machen wollen. Weil. Ja, komm. Weil wenn wir alles machen, es geht ja da ewig. Ja. Oh, ah, puh. Hast du überlebt? Jetzt bin ich stopp tief. Oh, fuck, das war jetzt knapp gewesen. Kannst du dich ja teleportieren? Komm. Du bist asozial. Das war jetzt geil gewesen. Ist der hoch? Ja, nein, komm. Ich stehe jetzt extra so weit, dass du nicht kannst runtergehen. Stimme ist hoch, oder? Deine Stimme ist immer hoch. Ah, fuck. Okay. Aber tut es nicht sehr geil, wenn ich so lache? Oder Kann typ ich ein bisschen abspannen. Wow! Jetzt hättest fast du mich runtergeschoben, aber ja, egal. Und was für? Ich würde sagen, da über. Hä? Wir könnten da so einen Speedrun machen, so hure schnell und dann. Oh! Oh! Oh, shit! Wir müssen es einfach stellen. Oh, Oh no. Jetzt haben wir es geschafft. Oh fuck! Scheiße, Mann! Oha! Nein! Krass! Aber jetzt nicht böse, wenn ich so verdammt tief lache, ne? Nein, es ist mir abgesprochen. Sterb. Wo bist Am Sterben bist du und bist ganz nicht. Ich Angst schauen. Weißt du, ich hab Angst vor, bevor ich schon gestorben bin, teleportiert, das geht Angst nicht. Okay, hast du Besuch oder so? Wie? Hast du Besuch? Also so irgendwie Brüder oder so? Mein Bruder. Nein, easy. Jetzt haben wir schon das dritte da empfehlen. Also, soll ich mal gehen? Okay. Langsam. Ah, fuck! Das schaffst du ja nicht! Ah. Also jetzt hat die Leiter geschafft, aber dann müsstest du ja irgendwie noch grad hochkommen. Okay. Es wäre vielleicht so gescheit, wenn ich mich nicht die ganze Zeit müsste teleportieren. Sonst, ja, keine Ahnung. Geil. Dein Skin ist noch geil. Oh, schön. Wir haben ganz viel von denen gemacht. Okay. In allen Farben. Nice. Für Frauen. Oh! Puh. Oh. Ist aber noch lang. Also die Map ist noch easy. Wow. Dungeon Runner. Wow! What the hell? Hä? Das solltest du überleben. Ich weiß nicht. Soll ich mal zuerst? Oder kommst du zuerst? Nein, du kannst schon. What the hell? Da musst du ja hure mitfliegen. Okay, was du da? Wow! Oh, shit! Das ist ja hure heftig. Krass, hey, die Map. Da glaubst du nicht, Mann. Und das ist jetzt, das ist easy. Ja, ich will gar nicht wissen, wie der Pro ist, Mann. Ah, Nein. das willst du echt nicht wissen. Bist du? Ich bin noch neben dir, ich geh mal, ist gut. Schön gemütlich. Okay, konzentrieren, konzentrieren. Run! Geronimo! Oh, yeah! Jetzt geschafft. Shit, Mann. Hure geil, ey. Das ist hure geil. Ah, okay. Aber es ist noch freudig. Nein, nein, nein! Oh, fuck! Ah. Und dann wieder beim einfachen Zeug fehlen. Ja, scheiße, Mann. Ich könnte wieder ein bisschen Äpfel mitnehmen, vielleicht. Nein. Wäre nicht schlecht. Aber wir haben jetzt schon fast keine mehr, also. Wir sind fangen beim Base, beim Easy und haben Checkpoint. Checkpoint. Ah, geil. Wieso Checkpoint? Von wo sind wir gekommen? Da oben. Von da oben, easy. Und jetzt noch durch die Lava durch. Okay, willst du da mal draufstehen? Dann kann ich Ja. gehen. Aber ich glaube nicht, dass du da nachher schaffst. So. Ja, also, ich kann nicht. Oh, fuck! Weißt du, den riesen Jump schaffen wir natürlich, oder? Aber da muss ich ja fehlen. Im ganzen Block. Hey. Ja, weißt du, wieso regeneriere ich mich jetzt nicht? Komm. Aber ich weiß nicht, wie willst du das schaffen? Wenn du nachher alleine da musst machen, da geht ja gar nicht. Ah, dort hinten jetzt ein Button. Aber sonst geht's ja nie. Du musst auf die Uhr schnell sein. Aber dort hinten ist jetzt, glaube ich, ein Button. Wow. Oh, fuck, der ist jetzt knapp gewesen. Jetzt wird's knapp. Yeah. Geh mal drauf. Nein! Jetzt hast du Zeit. Ah nein, du hast nicht Zeit. Nein! Fuck! Da musst du ja hure schnell sein. Ja. Hä? Hä, hat irgendetwas aktiviert oder so? Ah, voll. Ja. Ja, soll ich die zu mir? Nein. Die dritte Tür sollte jetzt aufgegangen sein. Ja, ist sie offen. Okay, dann kann ich da ehrenvoll sterben. Yeah. Fuck, aber dann verliere ich die Äpfel, ja egal. Ah. Ich würde es dann wohl in so viertelstündigen Part zuladen wahrscheinlich. Hä? Ja. Aber er wird ewig gehen zum Rendern, Mann. Bist du schon gegangen? Wo geht's durch? Was ist jetzt das? Normal, oh, normal. Ja, fangen wir, jetzt sind wir bei normal, geil. Ich noch gar nicht wissen, Mann, wie das. Oha. Okay, bis Das hast du jetzt. mir geil gemacht. Das ist verdammt geil gemacht. Bis jetzt ist normal noch nicht so schwer. Nein. Also ich finde fast normal. Normal ist eigentlich gar nicht so schwer, ist schon easy. Oh, okay, ja, ich habe nichts gesagt. Okay. What the hell? What the fuck? Schau, das Teil dort geht durch, wenn man da drauf steht. Und dann geht es wieder weg, Oh, sobald man shit. kommt. Nicht schlecht. Also soll ich mal gumpen, aber das Gute wäre, wenn du nachher auch grad drauf stehst, checkst? Ja. Okay, ich gumpe mal. Oh fuck! Wow. Ja, ich verrecke einfach. Ja, und teleportiert dich. Dort hinten hat das Wasser gehabt. Ach. Aber es tut nicht hure geil, wenn ich so einen Evil Laugh mache. So tief oder so, nicht? Nein, es ist mir ein bisschen abgeschlagen. Okay. Welcher Gang ist es jetzt schon wieder? Da. Ja, meine Stimme ist komisch gewesen, ich weiß. Oh, wo bist du? Ah, da. Immer noch. Oi, oi, oi. Wow! Achtung, willst du gehen? Ja. Wow, hast du es Was? geschafft? Hast du geschafft? Ja. Ja, hure geil. Okay, jetzt komme ich. Oh, fuck! Nein, ich hab's nicht geschafft. Besser gesagt, ja, keine Ahnung, bevor ich gekommen bin, bin ich nicht mehr auf dem Pressurenplatte gestanden. Ich würde mal sagen TP, hä? Mhm. Fuck. Ah, nicht schon wieder. Ah! Jetzt habe ich Mr. Uschi geschrieben. Oha. Hä, von. Ah, Wasser. Ah, auf alles. Ja, klar, ja. Bitte die Schilder. Keine Ahnung. Vielleicht, dass, wenn Lava kommt oder so, dass wir. Ja, keine Ahnung. Nein. Wow. Okay. Das ist schon recht heftig. Nicht anlaufen. Ja, mach du mal. Willst du? Komm. Oh, Oh! Krass. Nein! Ach, so ein Scheiß, ey. Aber weißt du, wenn wir jetzt so failen, wie ist es denn nachher? Ich meine, what the hell?